Weil einmal habe ich geheizt. Ich habe ja immer gefragt, sag ich, darf ich heizen oder darf der Kamin rauchen? Ja, ja, du lang. Einmal bei den Dreharbeiten käme sie einer, ich mache unten Feuer in der Heizung. Also das ist schön geraucht, schön weiß. Sofort, Rauch aus. Ja, sage ich. Bis in 2 Stunden, sage ich, hört da von alleine auf. Ja, das funktioniert nicht. Ja, Sie haben wohl Ding da. Mit Asbesthandschuhe und Zeug, Sie machen mir den Offenherz kalt. Sage ich, mein Kellerkind, niemand. Sage ich, alles tue ich, aber das mache ich nicht. Super. Na, sind Sie wieder aus? Ja, der muss jetzt sofort aufhören zu rauchen. Das ist kein Sinn mehr, weil das erste Mal hat er nicht geraucht und das zweite Mal hat er geraucht. Das funktioniert nicht. Jetzt hat er angefangen zu schneiden, jetzt ist es alleine. Dann ist nicht mehr zu drehen gegangen, dann hat es sich alleine gelöst.